Ah, Bua, du bist so deppert, ehrlich. Dir haben se wohl ins Hirn geschissen. Naja. Ja, du warst da tot für, naja. Genau einen Klick. Kurzen Blick. Aber wieso ist das da aufgerissen auf einmal? Das kapier ich net. Ja, was weiß ich. Naja, wenigstens kriegen wir ein bissel was zurück. Ja, die Gegner werden schon knackiger. Zuerst muss ich sie loswerden. Au. Boah. Da ist wieder so eine Kisten. Genau die Kisten ist das da. Aber ich verstehe sie nicht. Mal schauen, was mit der auf sich hat. Ist da in der Nähe irgendwo ein Lager vielleicht? Maximum-Tankstelle. Na bitte. Oder sind wir für die Abschnitte da jetzt einfach nur zu schwach? Oh. So, und jetzt haltet euch fest, wir werden sicher gleich noch einmal krepieren. Geiler Hund, der Hund da hinten. Aber da ist kein Lager. Jetzt kann ich den ganzen schönen Weg nochmal zurücklaufen. Ganz toll. Mei. Da muss ich schnell ausruhen. Sehr gut. Perfekt. Noch einmal zurück. Wo war denn jetzt, da war jetzt der Kirschen, wo ist der? Da ist sie. Beeren, okay. Au. Geschissen, jetzt hab ich gleich zwei Probleme am Arsch. Gathering points for the evacuation have been established. Please move to your designated area. Take only what you need. This is an automated recording sent from K23, the Crown Station. Nur, was hat's da mit diesem Dings auf sich? Herstellen, ja. Da is ein Plan, das müssen wir uns merken. Abgeschlossen seit wann? Kapier ich net. Ja, sorry, ich musste das jetzt mal ein klein wenig pragmatischer erledigen. Weil so brauchen wir uns dem Kampfe nicht stellen. Sehr gut. Na super. Ich hoff, dass wir halt später im Kampf mehr Möglichkeiten haben, als wie das, was wir jetzt da alles machen können. Au. Der macht, boah. Der macht aber ordentlich Schaden. So, das nehmen wir alles gleich mit. Gewürze. Wollen wir's mit dem Hund probieren, ha? Ehrlich gesagt, geil war's, aber der is riesig, gell? Der kann gar nix. Noch. Ich soll halt mei Schnauze net so vorlaut aufreißen, gell? bin voll bis oben hin. Kenne mer noch einmal umkommen und den ganzen Mist mitholen, mitnehmen. Toll. Ja, springen kann er net. Na, das is ja ein wirklicher. Es is ein Vogel, das. Ja? Kommen mer da raus, ja, oder müssen mer? Ja klar, also zweit, dass er da durchgreiht. Ja, anscheinend. Na, geht's eh noch? Oder musst du dir des Öfteren deinen Nacken kratzen? Jetzt schauen mer da noch mal ein bissel durch, vielleicht finden mer noch irgendwas. Was mer brauchen könnten. Blub. Oh. Was is denn da? Ein See. Weißt du was, wir gehen einmal die Straßen da entlang. Das war die Tankstelle. Mich würde ein neues Lager interessieren. Da hab ich irgendwo einen Zombie gehört. Wo is der? Dann eben nicht. Tabula Rasa Lunatica. Aha. Your Home of Tomorrow. Jede Menge freier Platz. Ich nehme an, hier könnte ich was bauen. Okay, Heimportalrezept EP. Du hast eine idyllische Lichtung entdeckt, die man vielleicht als Bauplatz für irgendein Bauprojekt gedacht war. Vielleicht könntest du das freie Grundstück für ein eigenes Projekt nutzen. Bauarbeiten. Cool. Your home of tomorrow. Das fragst du mich, was du bauen sollst. Du bist ja ein Kasperl. Meister. Hartes, stabiles, das im besseren Zustand als morsches. Okay. Ah. Wenn wir uns halt nur mal anschauen. Warte mal, Quests. Bauarbeiten. Erfinde das Bauwerkzeug und stelle es her. Baue ein Betonfundament und eine Betontreppe. Ah, okay, das könne ma so noch gar net machen eigentlich. Na, da müssen wir zum Feuer, genau. Was können wir jetzt? Das da. Ja, genau. Da können wir eh nix verbessern, aber jetzt bin ich ein bissel verwirrt. Okay. Material haben wir eigentlich eh nix mehr dabei. Da ist die Tankstelle. Untersuche die. Wir gehen nochmal da her. Zurück. Weißt was, das machen wir da jetzt schnell fertig. Weil da gibt's so viel zum Eindingsbumsen. Na gut, wir müssen das alles erst bauen, aber mein Gott. Wow. Was man das tut. Na gut, laufen wir wieder zurück, legen das ab und kommen zurück und tun das nächste. Da sind auch noch zwei Gummi. Boah, gibt es für Erfahrungspunkte. Bist du deppert? Ah? Darf ich ehrlich sein? Das ist sogar relativ praktisch. Ich brauch net viel tun. Einfach mit dem Finger auf der X-Taste bleiben. Der Kollege macht den Rest und ich hab a gemütliche Zeit. So. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Immer wieder unten auf die Tafel schauen oder auf den Kompass, dass ich mich da nicht verlauf. Das schaff ich auch noch. So, einer da. Okay. Nehmen wir auch gleich mit. Erhöhe Schaden auf 30. Sehr gut. Was is dann da hinten? Keine Ahnung. Okay, da is der Bauplatz. Na gut, wissen mer das aa. Aha. So, dann verrammen mer das gleich. Dann zurück. Den Rest holen, wieder zurück eini. Und dann machen mer mal weiter. Was is da? Reparierbar. Wieso hab ich da jetzt net uffgeschaut? Ah. Kurzen Augenblick, wir müssen nochmal zurück. Kurzen Augenblick, wir müssen nochmal zurück. Ah. Du kleine vertrottelte Drecksau, du. Na, wart, na. Was is da oben? Fell. Das dauert, bis das Spiel mal ein bissel was von sich preisgibt. Da is der zweite. So.